Statt von Mikko Kataya. So, dann Jörg Höber. Nächste Verfolger von Janik Hoffmann. Also Janik Hoffmann musste, um seine Führung hier zu behaupten oder sich nicht führen.
Gesamtsiege hier, dreimal im Polter hat er gewonnen. Und da ist er. Bekommen der Kai Felix
beiden unterwegs. Thomas Flick im Ziel deutlich schneller gefahren mit 1:11,97. 1:11,97 für Thomas Flick.